Was in der letzten Folge geschah. Kein Problem, ich werde das erledigen. Sorg du lieber dafür, dass Latifa nicht sinkt. Hier draußen wird dich kein Wärter beschützen. Also... Eine kleine Botschaft von Medved. Oh, ich kenn keine Medved, raus hier! Ich rufe die Polizei! Dann ruf doch! Wo zur Hölle ist er? Er wusste doch, dass ich frei komme. Jedes Mal dieselbe Scheiße. Und was mach ich jetzt? Jo, Weißboot, pass mal auf! Lack, wie redest du? Oh, shit! Los, wer von euch will euch auf die Fresse? Ah! Oh, ah! Man, who the fuck you walking in? Reichts immer noch nicht. Ja. Ihr Pussis werdet in Zukunft nicht mehr so mit mir reden. Wo zum Teufel ist Manu? Er hätte schon längst hier sein müssen. Will er mich verarschen oder was ist mit ihm? Dein Freund ist schon längst draußen. Es hat ihn auf die andere Seite verschlagen, hast du es nicht mitbekommen. Was quatschst du da für ein Scheiß, Opa? Manu macht solche Aktionen nicht. Er ist zwar dein Freund, Blatt, aber er macht Geschäfte mit meinen Feinden. Arbeitest du für mich oder nicht? Nein, ich arbeite für keinen. Wir sind noch lange nicht quiet, mein Freund. Orangier ein Treffen und ich klär das. Es geht! Was los? Bro, mir hat ein Vogel gezwitschert, die Russen wollen sich mit dir treffen und irgendwas verhandeln. Irgendein Tschetschener. Du weißt schon, das sind unsere Feinde, Bruder. Aber geh da raus und misch die mal ein bisschen auf. Ich weiß schon Bescheid. Das könnte eine Falle sein, Bro. Wir haben seit Jahren Krieg mit den Wichsern. Ich klär die Scheiße, keine Sorge, Kollege. Der Tschetschener ist ein Bruder von mir. Wir haben gerade unsere Probleme, aber ich krieg das auf jeden Fall wieder hin. Ja, Bro, klär das ab. Aber pass hier auf. So, du Wichser machst also Geschäfte mit der Westside? Was? Ich dachte, wir wären Brüder. Was soll die Scheiße? Du hast mich nicht mehr vom Knast abgeholt. Machen sowas, Brüder, du Wichser? Was redest du von Brüder, du Snitch? Mistgeburt! Du Rotzehütte! Du Pisser! Vergeh mir. Wichser, Alter. Du scheiß uns! Wichser! Ja, komm her! Mir reicht's, ich verpiss mich! Ihr habt nichts gesehen! Du auch nicht, du Pisser! Verdammte Scheiße, Mann! Ich hau ab! Ich hab die Scheiße geklärt! Oh, gute Nachricht, du lebst! Aber schlechte Nachricht, dein Kollege lebt ihn auch noch, ja! Ja, Bro, ist ein Problem! Die Scheiße muss Konsequenzen haben, Alter! Nein, Mann! Ich schalte ihn selber aus! Mischt euch nicht ein! Meinetwegen, Bro! Es ist dein Problem! Wie halten sie uns bedeckt! Sein Kopf wird rollen! Aber erstmal muss ich nach Hause! Ich hab Bock auf paar Chicken Wings! Bring paar Flügel mit, Bro! Haha! Chicken Wings! Geil! Ihr wisst, was jetzt kommt! Ziehen wir den Scheiß durch! Ah, jetzt fängt's auch noch an zu pissen! Was will der denn? Yo, hast du ein Problem? Du Schwuchtel! Ich geh nicht irgendwo her, Bruder! Denk immer selbe Schule! Oder nicht? Was für Schule, du Pisser! Sag mir mal lieber mal schnell, was du willst! Oder du stirbst! Ich will nur reden, Bro! Nichts anderes! Gute Nacht! Ich hab mir die Arbeit erspart, ihn zu suchen! Ja, Bro! Und jetzt beweist mir deine Loyalität! Knall den Wichser ab! Und danach, Bro? Geh erst zur West Side! Keiner legt dich mit meinen Brüdern an! Und du auch nicht! Damit das klar ist! Ah! Ich dachte schon, du Wichser wolltest mich wirklich umbringen! Ich hatte alles im Griff, Digga! Habe ich dich jemals verraten? Ich scheiße auf dir und das weißt du spätestens jetzt! Ist das klar? Ich werde sie erledigen! Schließlich wollten die Wichser mich killen! Gib mir einfach eine Knarre! Okay, ziehen wir die Scheiße durch! So, ihr Wichser! Ihr habt euch mit den Falschen angelegt! Ihr Pisser! Grüße aus Moskau, ihr Wichser! Wo ist seid ihr Pisser? Saubere Arbeit, Bruder! Wie es aussieht, hast du nichts verlernt! Sauber oder nicht sie weg! Hab Hunger! Und Kopfschmerzen! Ich hab ein bisschen Koks dabei! Danach geht's dir bestimmt besser! Oder dieses Mehl ist haram! Hau mal ab mit dem Zeug! enclob Auf Wiedersehen! Schau sie auf! Schau sie auf! Schau sie auf! Geräusche? Schau sie auf! Vorsehen, der Schwochen würde nie auf! Hecht!